Rechts. Rechts. Ja. Links. Oder zurück. Andere Richtung, andere. Da links, da, da links. Rechts. Rechts. Gut, sie fliegt schon. Ja, das ist der Bocke. Schade. Da. Unterhalb von dir ist einer. Ah, geil. Der ist gestorben. Ja, ganz schön überlebt, ja. Oh. Jetzt die epische Kämpfe. Passt sehr. Passt sehr. Ich mein, definitiv wo her. Ja, unter mir ist einer. Die landen schon wieder viel besser wie ich, Alter. Ja, ja, gut. Zwei Teams sogar. Scheiße, er hat wohl nix. Vorne da. Bin gleich. Geil! Sogar mit der Granate niedergesteckt. Ich glaub, ich dreh durch. Das ist so klar. Hinter uns ist einer. Ja. Ich hab fast keine Muni mehr, ich hab nur noch zwei Schuss. Ist das geil gewesen jetzt. Obi! Der ist auch down. Wer haben sie noch? In der Mitte ist noch einer. Oder beim Haus. Ja, ich seh's schon. One down, one down. Warte, den holen wir noch. Komm. Da ist einer. Bei uns. Der gibt schon. Hoppla. Der war bloß down. Sauber. Ich hab keine Muni mehr, ich hab keine Muni mehr. Da ist Muni. Er wirft Granaten, aber das bringt ihm nichts. Sauber. Ja, okay, wiederbelebt. Jeder, oder? Eigentlich schon. Ich hab Medipacks. Ah, ich brauch selber. Sorry. Ah. Hab ich auch noch einen Kill gekriegt. Das ist der andere hinten gestorben. Geil. Aber das heißt, dann ist noch ein Einzelner umeinander gerannt eigentlich. Wie hast du? Da vorne ist noch einer, da vorne ist noch einer. Wo? Ich hol mir schnell was. Okay, zwei, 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 da sind zwei, da sind zwei in der Schupfe. Die Arschlöcher schießen mich schon wieder zusammen, ich glaub's nicht. Ja. Eine wieder nix. Was? War rechts vor der Schupfe hinten, ganz hinten, Mess. Ja, seh ich schon. Nein, hab mich, hab mich, hab mich. Wie schießt denn der? Scheiße. Fuck, ey. Ich hab jetzt, glaub ich, sechs down geschossen, Alter. Geil, hä? Wo ist denn der? Nichts zum Bauen. Jawohl. Dein Loot. Sauber, Mensch. Noch einer. Der grabt noch. Da ist noch einer. Von uns noch einer da. Ja, ich glaub, da ist noch irgendwo einer. Und ist keiner da. Heal dich mal. Nein, ich weiß nicht, ob das jetzt so gut ist. Oder ja, alle. Ja, mit 17 braucht er gar nicht angreifen. Ah ja, stimmt schon. Wart, Verbände brauch ich. Immer, warum nimmt er die jetzt nicht? War da nicht ein Medipack? Nein, hab ich jetzt nix gesehen. Ja, dann ist doch keiner mehr da, oder? Einer grabt noch. Bist du sicher? Es sind jetzt acht down, acht hier. Ich hab mal gehört. Oder ist jemand denkt, dass zwei gegangen ist? Fünf Kills oder so. Ja, doch, da waren, oder? Wo grab ich da noch? Ja, ich hab irgendwas gehört. Nein, das glaub ich nicht. Ich glaub auch nicht, ne? Ich hab einen Kill, du hast fünf, sechs. Zwei. Ja, hans acht. Okay. Jetzt schleicht die Richtung Zone. Was ist denn das? Oh Mann. Hab ich da noch einen Verlaufer zum Tanzen? Hab ich noch. Scheiße. Scar, oder? Oh! P90. Oh, interessant. Na gut, gegen Vierer-Teams wird's natürlich schwer. Da waren so Jump Pads gewesen, gell, unten, glaub ich, oder? Nein, da hab ich nicht gehört. Da vorn bei uns, oder? Wo? Ja, das reicht. Wo? Da am Berg rauf bei. Ja, der Baum. Aber der ist schon rechts. Also da? Ja, kann schon sein. Jetzt geht noch meins. Geht schon. Meinst du, ja? Bau noch wer was nix. Ohne Ende, schau mal. Noch irgendwo, ne? Ja, da war noch einer. Hinter dir ist auch noch einer gewesen. Wo? Rechts. Rechts. Ja. Links. Oder zurück. Andere Richtung. Da links, da links. Rechts. Rechts. Gut, sie fix. Das ist keiner. Rechts. Das ist ein Stor. Hinter dir, genau. Wurscht, macht's nicht narrisch. Nein, rechts von dir. Ja. Ja, da ist geradeaus, geradeaus, geradeaus. Ah, da, ja. Da ist er. Bin schon narrisch. Links nochmal, ja. Alles wurscht. Oh, Tech. Kommen noch mehr. Ja, kommen noch mehr, da ist noch Kisten schon. Ach, der ist schon. Ja, das ist weit. Ah, leck mich doch am Arsch. Ja, das ist hinten jetzt schon wieder los. Aber die. Ja, so kannst vielleicht gewinnen, wenn du einfach der Letzte bist. Oh, da Hans. Oh, da geht's ab. Oh je, je. Aber wir sind im Kampf scheinbar, hä? Nein, die, glaub ich, die haben schon fertig mit dem Kampf. Aber nein, jetzt, jetzt. Ohne. Oh, verdammt. Das ist schon ein wenig. Schießt wieder immer gerne mal hier einfach, gell? Da ist ein Medipack links, gell? War für Zone vielleicht nicht schlecht. Ja, nimmt er das einmal mit, hä? Ich kann nichts mehr mitnehmen. Der ist fertig, oder was? Ist noch da irgendwo stehen, oder? So, geht er nach rechts, gell, unten. Ja. Das ist fies. Und in den Rücken schießen jetzt einfach. Aber ein Wagel. Ein Medipack. Verbände hätt er. Hast du Verbände? Nur noch. Hast du Verbände? Nein, nimm jetzt schon mit. Wieso nimmst du sie nicht? Hab schon 15 Stück. Und das Wagel? Ja, das ist eh zu weit. Das ist eh zu weit. Da wenn's jetzt kein Oh, nein, nein, da links ist noch ein Einkaufswagen. Links war noch ein Einkaufswagen. Nein, ich schau, dass ich irgendein Ding find oder so. Da war doch noch einer hinter mir, oder? Wo haben die da Jump Pad aufgebaut, oder was? Die läuft immer noch die Zone, das gibt's ja nicht, hey. Ja, die ist ewig weit, sag ich. Und die macht jetzt schon einen zweiten Tick, glaub ich, wenn's angekommen ist. Ja. Ja, die hat jetzt schon zweiter. Naja, jetzt ist sie angekommen. Ja, das ist der Bocker. Schade. Leck, hast du viele Verbände, Alter. Noch fünf. Ah, jetzt wird's knapp. Musst du einfach. Ja, jetzt schaffst du's. Jetzt lauf rein. Hab ich noch, ha? Krass. Aber in 40 Sekunden zieht sie sich schon wieder zusammen. Und da kommt keiner mehr. Ich glaub's auch nicht. Diesmal kann ich's dir leisten. Granate. Minis unten, unten hat Minis, gell? Ja. Ja, okay, aber diesmal is er net weit. 15 hast noch. Ganz hinten. Da geht's gleich hin. Da ein Sprungsteiner. Auto. Hinterm scheiß Auto. Was tust du denn jetzt? Ja, auf den Berg. Da schießt einer auf die, glaub ich. Du musst jetzt halt Glück haben mit der Zone, ne? Ja, ist schon geil. Weil kein Ding nimmer, gell? Ich darf hergehen können, gell? Hast du nur einen Verband? Nein. Ach, die noch. Puh, der hat. Das gibt nicht schon jetzt. Jetzt muss ich fast nur eins aufbauen. Auch nicht gelootet, verdammt. Scheiße. Doch, da unten haben's gebaut. Vielleicht findest du noch einen Loot da drin. Ah, Scheiße, ja, ich muss unbedingt Verbände finden. Jetzt hab ich etwas abgezogen. Wo is noch e Kisten gewesen, Rick? Nicht, oder? Na, bist du wahnsinnig? Heilung war jetzt recht. Scheiße, den haben wir jetzt. Da hörst du noch Kisten. Ja, Kisten, ja, wo is denn die? Über dir. Nix. Ja, wieder kein Verband. Und das? Da is noch e Kiste. Da war ich noch nicht drin. Da war keiner, das gibt's ja nicht. Da war keiner. Normal fliegen da über 1000 hin. Gib mir halt mal einen Verband, oder? Ah, jawohl. Jawohl. Ja, scheiße. Ich bin wieder full life. Oh, Zone kommt gleich. Ja. Und er kommt da. Kann ich hinterlaufen. Oh, die goldene. Muss ich fast mitnehmen, ey. Wobei, da is der Scar auch. Ja, wurscht. Scheiße, häng fest. Sind alle da oben. Vor dir am Berg. Ja, lass die aber ruhig mal ein wenig noch kämpfen. Ich probier schon. Ich hab gar nicht mehr so viel zum Bauen hier. Ja, da sind auch noch welche oben rechts scheinbar. Bei dir wahrscheinlich direkt, oder? Ah, ich bin anders in der Zone. Jetzt kommt Zone zu dir. Ja, jetzt werden sie gleich kommen. Sind immer noch acht. Ja. Sechs Leute. Sechs noch. Wo gehn jetzt hin? Das ist schon sechs. Bleib einfach da, wo du bist, und halt dich da, bis die Ja, oder bau da Mauer. Ja, da, wo will ich? Jetzt da gehen. Schießen sie dir gleich ab. So meinst du? Stimmt, weil da kann eigentlich keiner kommen. Ja. Weil net. Boah. Was denn da keiner drauf geht, ja? Versteh's aa net. Oben han se aber nimmer. Das wird spannend. 10 Sekunden. Jetzt checkt die Zone nochmal zusammen. Die wandert jetzt nur zu mir her, oder? Ach so. Ja, ja, die kommt zu dir, ja. Sind die aber eigentlich da auf dem Berg, kann ich da nauf? Ich hab fast nix mehr zum Bauen, 200.000. Du bist auf jeden Fall in der nächsten Zone, sagen wir so. Die müssen ja eigentlich wieder da. Die anderen müssen halt jetzt auch gleich kommen. Nein. Ich geh mit, ich geh mit. Ich hab jetzt noch gar nichts. Du warst ja am Zonenrand gewesen. Ja, ich glaub, dass es schlecht war, Meister, drin. Wie lang kämpfen die noch? Wir müssen noch in der Zone verrecken jetzt alle, oder? Das gibt's ja nicht, die müssen doch jetzt außerhalb. Da baut schon einer Vierer, oder? Wo? Ah ja, da hinten. Mann, da kommt einer. Oh, jetzt kommen sie. Jetzt sind sie über dir. Ah, jetzt sind sie über dir. Lass nur fighten da. Unterhalb von dir ist einer. Ah, geil. Der ist gestorben. Der ist gestorben. Ja, und das wird jetzt noch ein Team sein. Nein, super. Voll intens, Alter. Ja, du musst halt jetzt Vollgas in die nächste Zone gehen. Ich lauf jetzt gleich los. Scheiße jetzt. Rempo. Oder du jumpst da mit dem Jump Pad hinter. Das mach ich, ja. Aber das ist ein dicker Wurm. Wieder auf. Das geht nicht. Gehst oben. Musst du weiter führen. Das geht nicht. Ah, stimmt, ich darf auch noch gar nicht so weit. Ah, das war jetzt ein wenig früher. Na gut, versteck dich da mal rein. Ja. Aber wenn's Pech hast, ist jetzt ein Vierer-Team. Ja, schaut so aus. Oh, scheiße, ja. Also, man kennt keinen. Komm mal da, wir werden noch nicht. Die werden da oben sein. Jetzt können wir, warte, da ist einer gejumpt. Da ist einer gejumpt, ja. Aber der ist auf die andere Seite vom Berg. Hau den Storchen ab vielleicht, oder? Ich hab jetzt schon wieder was. Okay. Jetzt kommen sie. Da ist er. Jawohl. Der stirbt nochmal. Ah, fast. Ja, der ist gestorben, der ist gestorben. Ja, die Zone ist so krass jetzt, nämlich. Zwei noch, zwei noch, zwei Leute noch. Zieht ab ohne Ende. Du musst jetzt einfach nur überleben. Andi. Ist noch da, sa? Hä? Ich seh's auch nicht. Geh mal weiter. Dann hast du's gleich wunder. Ist das die noch in der Zone? Das hast du den Sniper nicht. Nein, die waren schon tot. Das gibt's ja nicht. Nicht so. Die Zone die waren schon tot, aber die müssen hinter dir sein, Winner, oder? Ey, jetzt glaub ich, hab ich einen gehört. Oder, ja. Sind die da hinten? Da, da. Nein, da, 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 da. Jawohl. Rambo. Jawohl. Geh, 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 geh. Ich mach die Zone. Ich mach die Zone jetzt. Ah, du musst da hin, du musst da aus der Zone. Jawohl. Ficken, Alter! So schaut's aus, Alter! Einfach nicht, das gibt's doch nicht. Puh, leck. Ja, brutal, Alter. Brutal. Respekt, Mann. Brutal, brutal, brutal. Der war geil, Alter. Also sensationeller Sieg, Alter. Das ist ja irre. Ja, kann man schon mal ein Like da lassen. Dieser Gottessieg. Epischer Sieg. Epischer Sieg, jetzt check ich gar nicht. Ganz ja, war geil. Allein gegen alle einfach. Ja, schon ein wenig kämpfen.